Oh, sorry, sir. Authority himself, you know, they misplaced me and... Yeah, both of them go together. Both of them go together. Authority, you're blessed. God bless you. Let's put our hands together for him. Thank you so much. In fact, he is the man that is having all the whole Nigerians in his hands here in Bremen. Putting everything in line. Thank you so much. We are going to remove Buhari and put you there. Yes. That's the best thing we are going to do. Thank you so much. You are doing great. All right. Mary Chidi. Mary Chidi. I have the person here. Ah, my beautiful sister. The fairness without free. Original fairness. I love that. Majestically. You're so blessed. She's doing great. Thank you so much for all that you're doing here in Bremen. So, Mrs. Charity Adebolo. Wow, wonderful job. Majestically. Thank you so much for the great job you're doing. When I came in here, you were still working. Thank you so much for the great job that you're doing in our system. We said thank you. I think we have everybody here. Yeah, I'm taking pictures at the same time. So that's Ken is not that. Ken is not there by that. Okay. He's been not there by that. Yeah. Okay. Now let's put our hands together for Ken Eze. Hey! Yeah! Thank you so much. Honorable. That's going to help me. Thank you so much. I'm doing wonderfully well. So. Erstmal vielen Dank, lieber Ken. Ich habe etwas Konkretes. Bruder, kommst du mal bitte, der DJ. Ich habe eine Frage. Wer hat ein Geschäft hier im Raum? Also, wer hat ein Geschäft hier in Bremen? Geschäft. Hat eine Firma, hat eine Afro-Shop, hat... Ja, wirklich ein Geschäft, einen Laden, eine Geschäftsidee. Bring mal das auf Papier. Wir wollen konkret, aber auch den Bruder dazu, wir wollen konkret über Geld reden. Bremer Aufbaubank. Im Juni, 10. Juni, einen gemeinsamen Workshop in der Bank drin. Über Kredite zwischen 50 und 100.000 Euro. Between 50 and 100,000 for besser, wenn ein Geschäft schon existiert. When the company is existing. Ja, das heißt, man schreibt ein Konzept. Dieses Mal muss das nicht auf Deutsch sein, sondern es kann auf Französisch, es kann auf Englisch sein. So you can write your business concept. It can be in English, Swahili, it can be in Yoruba, Hausa. The money is yours. Wir haben Leute, die das Geschäft schon machen. We have people that have gotten the money. Ja. It's here. Für ihn muss er entscheiden, will er das Doppelte machen, will er sich erweitern, er will neue Geräte kaufen oder möchte mehr Mitarbeiter oder die Produktion erhöhen. Man kann dann sagen, nein, ich möchte eine zweite Filiale Natürlich, das muss auf Papier gepackt werden. Am 13. Mai um 18 Uhr. Es gibt einen gemeinsamen Workshop mit unserem Freund Chief Thala, Virginie Kamche, wir arbeiten da zusammen. Im Speditionhaus Schmidtstraße neben Parkplatz, wo wir mit Panafrika immer treffen da. Ich habe die Hausnummer jetzt nicht. Wo dein Laden ist, du weißt ja, wo wir immer treffen hinter der Moschee. Um 18 Uhr. So, please make sure he knows the address. Get to him. He's going to tell you the place where you can get 50 to 100,000. This is serious, people of God. Money. Ja, natürlich, man muss die Bonität prüfen, ob du kreditwürdig bist. Aber grundsätzlich, wenn du deine Geschäfte erweitern möchtest, viele wissen das, wir haben darüber schon vor ein paar Monaten gesprochen. Wir haben heute Nachmittag erst mal einen Termin gehabt, wo wir miteinander gesprochen haben. Und am 18. Mai, 18 Uhr für 2 Stunden, erster Kontakt. Also du und die Bank, der Bank direkt. You are dealing with the bank, no middle person in between. Ja. The money is yours. Dann, im Juni, wird dann konkret auf Papier, was du mitgebracht hast. Und dann wird über dich persönlich gesprochen und dann natürlich muss man Bonität prüfen.
In uni, there's going to be more about it. And then Was ich jetzt brauche, dass du Einladung bekommen sollte, deinen Namen, deine Mailadresse und dein Telefon.